So, ich hoffe, die Cam geht jetzt und das Mic. Ständer, hallo. Digga. Das erste Mal mit Mike, hoffentlich. Der war clean. Ah, bitte, bitte. Bro, kommt hier überhaupt rum? Komm, fahr. Ich dachte, sie fährt. Oh, die sind immer das unangenehm. Ah, lass mich hier raus. Ich dachte, sie fährt. Und dann winkt sie mich da einfach lang. Ich so, nee, fahr du. Und dann fährt gar keiner. Und der LKW steht da, Junge. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Scheiße, Digga. Aber es bockt, es fährt sich geil. Sonne ist geil, Wetter ist geil, Boden ist nicht glatt, nicht rutschig, nicht nass. Das sind Sensationen hier im tiefsten Winter. Es sind entspannte 7 Grad und es macht Spaß, Motorrad zu fahren. Und der leckt mir doch alle am Arsch, die Saisonkennzeichen haben. Oh mein Gott, ich bin fast gerutscht. Ich würde doch kalte Reifen. Ich sehe nichts auf Visier, weil es dreckig ist und die Sonne ballert. Bro, ich war gar nicht mal so schräg, aber meine Reifen sind halt noch kalt. Alter! Egal! Oh mein Gott, jetzt hört ihr mich endlich, wie viel ADS ich hab. Ja! Ja! Geil! Oh, ja, wir treffen gleich den schönen Danny. Den geile Sau. Ich hoffe, ich habe genug Kohle dabei, weil wir wollen Motorräder waschen und eine kleine Runde cruisen hier, solange die Sonne noch am Scheinen ist. Shine bright like a diamond. Ja. Genau. Hier, ne? Ich denke immer, ja, hier holt doch gleich jemand und zack bin ich weg. Das sehe ich so toll noch irgendwann. Weil die manche sind so dumm, ne? Manche Autofahrer sind so dumm und überholen hier auf diesem Platz. Das habe ich schon gesehen. Also das ist wirklich lebensmüde. Oh, der war wieder so clean. Doch. Doch. Kommt kein Zug. Gut. Blip. Oh, dieses Bike zu fahren macht so viel Spaß, ne? Das ist todesgeil. Es bockt. Es ist auch gar nicht so kalt. Also ich habe gute Sachen an. Halt normal. Also ich habe nicht mal meine richtigen Wintersachen an. Und es ist chillig. Aber die Handschuhe müssen. Diese Winterhandschuhe müssen. Ich hoffe, mein Danny ist schon da. Ich
sehe nix. Ich sehe nix. Mein Gott, ich sehe nix. Warum blinkt denn der hier? Hier ist überall rechts oder links, ne? Ich sehe hier keinen Danny. Ist Danny noch nicht da? Also wenn Danny noch nicht da ist, wäre er bodenlos. Fährt Donnerlist. Bro! Er ist mitten in Zeit. Ich könnte ihn entgegenfahren. Ich fahre ihn entgegen. Let's go. Wir holen ihn jetzt ab. Wir holen ihn ab. Ah, ich habe ausgemacht. Was macht der jetzt hier? Ja, wir haben nicht so viel Zeit, bis die Sonne untergeht. Wenn die Sonne dann wieder untergeht, dann bockt das hier alles nicht mehr so viel. Alter, ja, hier ist doch schon noch ein bisschen rutschig. Mal sehen, ob uns der Danny dann hier entgegenkommt. Ich hätte vielleicht mal mit Visier putzen sollen. Ich sehe nämlich nichts. Ich fahre hier immer schön mit 20. Und mich hat es hier nämlich schon gelegt. Boah, wie der jetzt gucken wird, wenn ich hier jetzt gleich entgegenkomme. Also ich mach mein Sehen auch schon mal an. Mesh-Intercom einschalten. Open Mesh 1. Danny, komm ins Mesh. Ich hoffe, der checkt das und fährt einfach eine Runde im Kreisverkehr und kommt dann her. Dann warten wir hier auf den mal. Können wir mal mein Visier putzen hier. Ich hoffe mal, jetzt guckt hier erstmal nichts. Ich sehe wirklich einen Scheißdreck. Also ich sehe wirklich gar nichts, ne? Ich sehe wirklich nichts. Ich sehe nichts. Ich sehe gar nichts. Mein Dings ist von innen beschlagen, das. Und das ist komplett dreckig. Das ist krass. Also ich ziehe das mal ganz kurz. Ich probiere mal ein bisschen wenigstens sauber zu machen.
Sind wir? Digga. Ja, Digga. Das ist halt Montag. Digga, haben wir unten, wo wir immer die Bilder machen, ne? Wo wir Luft aufpumpen, haben wir da schon mal gewaschen? Ich weiß halt nicht, ob man da auch mit Geld payen kann oder ob das dann mit so komischen Münzen ist. Mal hingucken, sage ich. Oh, die hat so geluschert, Junge. Die hat so geluschert. Hörst du mich? Gut. Nee, Musik habe ich nicht an. Digga, mein Sehner sagt mir seit 2 Wochen, dass es low ist, Junge. Denk die ganze Zeit, es geht bald aus. Das geht eigentlich gar nicht. Geil, Digga. Ey, dieses scheiß Mic, Digga, das ist 3-mal abgefallen. Das Kabel ist so unendlich lang, das ist bis hier hinten an meinem Helm. Bullshit, Alter. Ja, es hat so nervig war das. Digga, auf einmal schreibst du, ich fahr los. Ich war nach unten und hat auch das Mic dran gebaut, ich gehe so hoch. Was? Ja, ist so 10 Minuten losgefahren. So eine Scheiße. Es bockt aber auch richtig zu fahren, also. Das ist wirklich geil. Ja, also auf jeden Fall machen wir dem Wochenende was, ist mir egal was. Nee, Sonntag geht nicht, so Sachsen-Anhalt hat ja Montag wieder Schule. Ja. Oh, das ist auch... Gestört. Boah, Digga, ich habe mir wieder so ein Video angeguckt über Aprilias. Welcher Aprilia passt zu dir, Junge? Beide RS 457, Alter. Geiles Bike, haben sie gesagt. Oh, ja, Digga. Und die 660 ist auch geil, Junge. Dann habe ich halt für später direkt was. Da hast du eine gebrauchte? Ja, ja. Auf A2. Ja, die ist schon geil. Ja, boah, Digga, ich sag ehrlich, ich glaube, dann reicht doch erstmal eine 660. Weil offen hat die ja irgendwie 98 PS oder so, oder 99 oder irgendwie so. Also halt gerade so, dass dann noch A2-konform ist, dass du es halt noch draußen kannst. Digga, ich sag, knapp 100 PS reichen auch. Nee. Naja. Boah, ich sag, das ist schon mächtig, mit A2 dann mit so einer 600 zu fahren. Das ist nochmal viel geil. Und da gibt's wirklich geile Gebrauchte, ne? Da gibt's so viel. Oh, jetzt. Oh. Oh, du weißt nicht, wenn ich jetzt zum Bahnhof hier fahre, Junge, und Jasmin abhole, Junge, bin ich immer so am Gas geben, Alter. Die denken immer, ich bin gestört. Bin ich auch. Ja. Digga, das ist so bodenlos. Der Akku ist schon gestört, geil, Alter. Oh, der erste, der hier nicht abbiegt. Crazy. Ich habe vorhin, glaube ich, bin ich mal ganz kurz gerutscht. Ganz kurz. Ja. Also die sind noch ein bisschen gefährlich hier. Unterschätzt man. Wo fahren wir denn jetzt eigentlich hin?
Bro, wir haben so viel geredet. Mein Kopf ist jetzt automatisch zu Meckes gefahren. Bro. Alter, what the fuck? Oh nee. Oh, wir könnten da so durchfahren. Oh! Geil. Oh, es ist auch einfach, ist geil. Lecker Multilaster. Hier, geil. Das ist geil. Oh. Boah, ich hoffe, dich hört meine Mike, ne? Ich hoffe es. Boah, lass mal hier lang. Oh, hier ist er rechts vor links. Feuerwehr. Ja, hier muss ich wieder Fahrschule immer lang. Hier ist überall rechts vor links. Ja, ne? Daddy. Boah, das ist aber eine bodenlose Esse. Sauerei. Oh, wir müssen überlegen, wo wir jetzt hier lang düsen, Alter. Oh, ich kann nicht bremsen. Ja, wir haben Vorfahrt. Alter, wir kommen in die tiefsten Ecken von Zeitz, Alter. Stimmt, ich kann mir gar nicht hören. Kommen wir hier irgendwie schneller? Bro! Also was wir hier wieder für Runden drehen, ne? Das ist also... Alter, soll ich mal nochmal in die Tiefe reinfahren, Alter, wenn wir jetzt hier rechts fahren? So, die Tiefe von Seitz. Hier ist auch über rechts vor links. Boah, lass schön die Anwohner abfangen. Alter Obi! Guck dir mal den Müll hier an. Ja. Juckt mich aber nicht. Hä, aber was war? Ja, ich versuche zu Dings zu kommen, zu der Tanke da unten, zu BTF. Nur das geht hier ganz schön scheiße, weil es da keinen Weg hin gibt. Das ist Zeit. Gleich geht's wieder. So die... Nein, danach.
Jetzt. Lass das mal kurz warten. Oh, geil. Oh. Mein ganzer Helm ist verrutscht. Ey, meine Maske auch, Junge, die hängt hier irgendwo unten. Ich komm nicht ran. Scheiß drauf. Ich komm an die Maske nicht ran, ich dreh durch. Oh, jetzt hab ich sie. Oh, jetzt. Oh. Ja, die von rechts kommen am Vorfahrt. Kommt keiner, gut. Ja. Ja, ne? Die anderen sind aber auch wirklich Bild. Boah. Nee, noch nie weggerutscht, Junge, ey. Machen wir nicht und Stunts auch nicht. Fremdwort. Bro? Also, ja, Zuckerfabrik. Das ist eine Fabrik. Jawohl! Scheiß Huckel, Junge. Oh, da war so ein tiefer Huckel. Bahn? Ja. Das ist, der in Leipzig ist wirklich schlimm. Ich verstehe es auch nicht warum. Da ist keine einzige Straße gut. Keine einzige. Komplett. Ey, das sind Löcher und Dinger in den Hauptstraßen da, das ist Wahnsinn, Alter. Danny kracht. Wir haben es geschafft. Es ist einmal eine Runde durchgefahren, um hierher zu kommen. Digga, was machst du? Wieso geht dein Motor überhaupt hoch? Meins geht gar nicht hoch. Gar nicht, null. Meins geht überhaupt nicht hoch. Nee, bei mir nicht. Gar nicht. So überhaupt nicht. So doll nicht. So doll, da passiert gar nichts an meinem Motorrad. Ey, aber ich glaube, weil ich auch hier vorne so drauf sitze. Ich glaube, würde ich so hier hinten so. Nee. Mach mal. Hä, lol, deins macht wirklich so. Guckt so kurz hoch. Hä? Wo will denn der jetzt hin? Scheiß Rumäne. Oh, die gute alte BFT. Ich sag immer BTF. BTF. Oh. Ich will nicht vorne hin. So. Oh ja, man kann payen. Alter, man kann mit Jetons bezahlen, Junge, holy shit. Man kann mit Jetons bezahlen. Alter, geil.
Ja, vorher nochmal Casino-Park spielen. Wir holen uns so 3 Millionen Jetons aus dem Casino raus. Geil. Ja, ansonsten ist es genau gleich. Ah, das sieht aber ranzig aus hier, Junge. Ja, das ist schön, ey. Da sieht das bei Jet besser aus. Aber vielleicht kommt der Schaum hier besser. Alter, vielleicht gibt's hier Schaum. Junge.